Robert Hossin, Michel Mercier. Nach Angelique, jetzt in einem Western, wie er härter nicht sein kann. Das Land wird zum Friedhof, zu einem Friedhof ohne Kreuze. Du musst mir helfen. Ich fasse keinen Colt mehr an. Warum so zimperlich? Das warst du doch früher nicht. Ist lange vorbei. Dann fang wieder an. Der Tod bläckt die Zähne. Ein Mann nimmt Rache. Er ist wie ein reißender Wolf. Dieser Film ist nicht nur ein Western. Er ist DER Western. Grausam, realistisch, hart. Das war's. Das war's. Ich bin von Ihnen.